Juhu, ich bin der König der Welt. Blödsinn, es heißt König. Wie in Schön. Oder persönlich. Du bist aber nicht der König der Welt. Aber ich bin der Größte. Du hörst mir nicht zu, es heißt der Größte mit Ö. Wie in Lösen oder Mögen. Mir wird plötzlich schlecht, ich bin sehkrank. Du meinst plötzlich mit einem kurzen Ö. Wie in Öffnen. Und zwölf. Das ist mir zu kompliziert. Hör zu, es ist ganz einfach. Zwölf böse Könige eröffnen nördlich von Köln ein Möbelgeschäft. Völliger Blödsinn. Das ist unmöglich. Wow, du hast es verstanden. Vokab. Long ö. Ich bin der Größte. Der König. Der Blödsinn. Schön. Persönlich. Lösen. Mögen. Unmöglich. Vokab. Short ö. Plötzlich. Eröffnen. Zwölf. Zwölf. Sat. Sprecher. itar. existential. Ist. Ja. Eröffnen.